Es ist Freitag, der 17. April. Ich begrüße euch herzlich mit Psalm 71, Vers 3, dem heutigen Losungswort. Sei mir ein starker Hort, dahin ich immer fliehen kann, der du zugesagt hast, mir zu helfen. Der weiterführende Lehrtext, 2. Timotheus 4,18, sagt uns: Der Herr wird mich erlösen von allem Übel und mich retten in sein himmlisches Reich. Gelassenheit, wie wir sie finden in diesem 2. Timotheus 4, will erstritten sein. Unter diesem Thema möchte ich die beiden Worte zusammenfassen und auch beleuchten. Habt ihr schon einmal ein Rudel mit Löwen gesehen? Ich rede jetzt nicht vom Zoo, sondern eher von einer Dokumentation, wo man die Dinge von nahe sehen kann und wo sie nicht in einem künstlichen Biotop zu sehen sind wie in einem Zoo. Ihr seht dann, dieser alte Herr, der große Löwe, der Mächtige im Rudel, er ist voller Narben. Ich liebe solche Naturfilme mehr als alles andere, denn sie dokumentieren nicht nur, was es zu sehen gibt in der Natur, sondern die Herrlichkeit, die Größe, den Einfallsreichtum Gottes. Und es führt mich in eine anbetende Haltung und ich kann auch viel davon lernen, so wie auch Sie alle, denn es gibt viel Anschauliches, viel Beispielhaftes. In diesem Löwenrudel sind zwei Realitäten auf einmal sichtbar, ganz ähnlich wie bei unseren heutigen Worten. Nämlich, die Narben sprechen von Kämpfen, die gekämpft werden mussten, wenn dieser Löwe an die Spitze dieses Rudels gelangen wollte. Und dann sieht man ihn, er ist wirklich der König der Tiere, er ist in größter Gelassenheit, nichts kann ihn aus der Ruhe bringen. In den nächsten Jahren wird ihn die Konkurrenz gewiss in Ruhe lassen. Zu sagen ist einfach, eines Tages wird ein Junge kommen und ihn von dort vertreiben. Das ist der Gang der Geschichte in der Natur. Psalm 71 ist ein Psalm aus der Kriegsphase. Er spricht vom Tyrann, er spricht von Gottlosen, von den Feinden. Ich möchte gern ein paar Verse zitieren, damit man diesen Grundton ein bisschen mitkriegt. Denn meine Feinde reden über mich und die auf mich lauern, beraten miteinander und sprechen: Gott hat ihn verlassen, jagt ihm nach und ergreift ihn, denn da ist kein Erretter. Gott sei nicht ferne von mir, mein Gott eile mir zu helfen. Schämen sollen sich und umkommen, die meiner Seele Feind sind. Er hat also den Sieg noch nicht im Sack. Er steht mittendrin, hat aber Verheißungen, auf die er sich abstützt. Ich möchte noch zur Präzisierung sagen, wir haben es hier nicht mit einem Konkurrenzkampf zu tun, wie es im Reich der Tiere und der Menschen oftmals der Fall ist, sondern wir sehen einen asymmetrischen Krieg. Geistlicher Kampf ist immer ein asymmetrischer Krieg. Diese Auseinandersetzungen, die auf vielen Ebenen ausgetragen werden, wir haben es mit großen Mächten zu tun. Wir kämpfen ja, laut den Aussagen von Paulus, nicht gegen Fleisch und Blut. Die Mächte, gegen die wir angetreten sind, operieren in gottfernen und gottlosen Milieu. Gott hat ihn verlassen, so habt ihr gehört. Das ist die Stunde der Finsternis. Jetzt könnt ihr ihn ergreifen. Darauf haben sie gehofft, darauf haben sie hingearbeitet, gewartet. Und jetzt ist es soweit. So hieß es denn auch am Karfreitag: Mein Gott, warum hast du mich verlassen? Das war ihre Stunde. Viele Jahre war ich in einem solchen Krieg verwickelt, bis ich erkannte, ich bin chancenlos. Auf einem Gebiet meines Lebens war das so. Ich war auch im Befreiungsdienst tätig mit jemand anderem zusammen und da hatten wir wieder eine solche Geschichte und im Verlauf der Geschichte merkte ich, sie gleicht in erstaunlichem Rahmen und Maß meiner eigenen Geschichte. Es gibt da ein paar Punkte, die sich anfühlen wie ein Remake eines Films. Es kam dann zu einer Befreiung, die Person zog zufrieden ihres Weges, auch befreit, und ich hatte in der Nacht einen Traum.
Ich sah mich in einem Zimmer ganz allein, keine Möbel waren dort, nur eine Tür. Ich wusste, hinter dieser Tür wartet jemand und er wird jetzt eintreten. Es ist nicht ein Mensch, es ist eine finstere Gestalt, ein böses Wesen, eine Macht, ein Geist. Ich hatte keinen Schlüssel, ich konnte mich also nicht verriegeln und dann geschah es, die Tür ging auf, das Wesen trat ein, es war hässlich und grässlich, es kam auf mich zu und mit einem lauten Schrei stürzte ich mich ihm entgegen. Der Schrei war so laut, dass ich darum erwachte. Man muss da irgendwie durch, wenn man zur Gelassenheit kommen will. Es ist der Kampf, den man nicht gewinnen kann. Ich brauche jetzt häufig in der Seelsorge dieses Wort, der Kampf, den man selber nicht gewinnen kann. Dieses Nicht oder eben nicht gewinnen können, es ist durchaus ein Erfahrungswert geworden. Nicht eine Theorie. Denn erst im Verlauf des Kampfes, im Getümmel, wird klar, Gott wird gewinnen. Ich wusste das in der Theorie im Voraus, aber als Erfahrung weiß ich es erst hernach. Auch der Sieg ist zu einem Erfahrungswert geworden, nicht nur der Kampf. Christoph Blumhardt hatte diesen Kampf in ausgesprochenem Maß über 2 Jahre hin. Ich muss die Geschichte nicht wiederholen. Es heißt einfach, am Ende, wie der Sieg feststand, hat er diese Liedstrophe gedichtet: Jesus ist der Siegesheld, der all seine Feind besieget. Jesus ist's, dem alle Welt bald zu seinen Füßen liegt. Er war also zur Gelassenheit gekommen. Gott kämpft den Kampf, den wir selber nicht gewinnen können. Und es ist mancher, und er findet auch auf manchen Ebenen statt. Es sind nicht nur diese direkten geistlichen Auseinandersetzungen, sondern auch viel Schicksalshaftes und so weiter und so fort. Die Phase 1 dieses Kampfes heißt immer: Gott sei mein Hort. Man ist mittendrin. Gott sei mein Hort. Erweise jetzt diese Realität und erfülle deine Versprechungen. Phase 2 heißt: Gott ist mein Hort. Ich weiß es. Es bringt mich nicht mehr aus der Ruhe. Das ist der evangelische Zweitaktmotor. Gott sei mein Hort. Gott ist mein Hort. Es geht hinein bis ins Unser-Vater-Gebet, wo es heißt: Erlöse uns von dem Bösen. Wir sind noch mittendrin und dann: Dein ist die Macht, die Herrlichkeit in Ewigkeit. So entsteht die Gelassenheit, die Jakobus bezeichnet als eine friedsame Frucht der Gerechtigkeit. Friede ist im Innersten eingekehrt. Wenn ich einen gelassenen Christen antreffe, und das kannst du auch so tun, ich frage gern nach seinen Narben. Du wirst erstaunliche Geschichten hören. Der Weg ließ sich für ihn oder für sie auch nicht abkürzen. Er oder sie musste da durch. Dieser Schrei: Gott sei mein Hort. Und diese Begegnungen hinterließen ihre Spuren. Aber du wirst auch hören, Psalm 71 führt früher oder später immer zu 2. Timotheus 4,18. Das heißt, ich weiß jetzt mit Gewissheit, der Herr wird mich aus allem retten, komme was wolle. Warum weiß er es? Es ist zwar seine Erfahrung geworden, aber sie ist auch gestützt auf eine noch größere Realität. Er gehört nämlich zum Rudel dieses größten aller Löwen. Es ist der Löwe mit den tiefsten aller Narben. Ich wünsche euch einen gesegneten Tag.